Servus zusammen. In dem Video schauen wir uns an, wie man die Gummimatten ohne fließend Wasser mit einem möglichst kleinen Wasserverbrauch reinigt. Habe leider keine Aufnahme gefunden, wie ich die Gummimatten gesaugt habe, aber wie ihr es da sehen könnt, bei den Textilmatten davor immer saugen, abklopfen und dann könnt ihr es dann mit dem Wasser anfangen zu reinigen. Danach sprüht ihr die Matte mit Wasser ein, mit Wasser und Reiniger natürlich, gemischt oder gleich einem direkten Reiniger. Je mehr, desto besser. Mit mehr Feuchtigkeit erzeugt man eine höhere Gleitwirkung und somit schont man das Material. Danach nehmt ihr eine Bürste, egal welche Bürste. Ihr seht, ich habe wirklich sehr praktische Bürste gefunden. Die habe ich im Lidl gefunden. Ich glaube, ist die von Parkside? Weiß ich gar nicht. Aber mit der geht das Reinigen super schnell und super leicht. Also am besten so Bürste, so Reifenreinigungsbürste, ich weiß nicht, wie man genau die Bürsten nennt, aber diese Bürsten sind einfach perfekt, um solche Matten zu reinigen. Da kommt man jede Ritze, reinigt einmal schön drüber, versucht alles mitzunehmen und danach nimmt man den Dreck, sprüht dann nochmal, also nimmt es die Matte in die Hand oder hängt sie irgendwo auf und sprüht dann nochmal etwas mehr, dass dann das Gröbste dann nochmal abgespült wird, mehr oder weniger, und dann trocknet. Man kann auch zum 1 bis 2 Mikrofasertücher pro Matte. Schreibt mir wie reinigt es eure Matte, nehmt wahrscheinlich eher einen Hochdruckreiniger und einfach abspritzen, aber ich finde es eigentlich so relativ fein. Mit dem Hochdruckreiniger schaffe ich sie nie ganz sauber zu kriegen, so kriege ich sie ganz sauber, spare Wasser und man muss manchmal einen Reiniger verwenden, das ist einfach hygienisch, nur mit Wasser abspritzen bringt da auch nichts. Das bleibt dann, also der grobe Dreck geht durch, aber das Kleine, also Bakterien, Viren, die ganzen Sachen, die oben bleiben, das geht nur mit dem Reiniger weg. Und wenn ich das schon reinigt, dann nehme ich gleich eine Bürsten, dann mache ich das schön sauber und so spare ich Wasser und es ist nicht viel langsamer, es ist gründlicher und viel langsamer. Wie reinigt ihr eure Matten? Findet ihr dass das eine gute Methode von mir ist oder findet ihr dass es einfach unpraktisch oder ich weiß auch nicht, was ist? Schreibt mir eure Meinung in die Kommentare. Ich hoffe, dass euch das Video gefallen hat. Ich hoffe, dass wir uns im nächsten Video sehen. Servus, danke und ciao.